Ich bin Matthias Trusch. Ich arbeite im Mission and Earth Science Division in ESTEC bei der ESA. Und wir sind sozusagen das Interface zwischen den Wissenschaftlern, den Ingenieuren und letztendlich auch des Cost Departments. Also wir müssen gucken, dass das, was die Wissenschaftler gerne wollen und die Ingenieure auch immer sehr, sehr gerne implementieren, dann im Kostenrahmen bleibt. Und wenn es dann mal so sein sollte, dass irgendetwas technisch nicht machbar ist, dass wir dann so weit abspecken oder nur so weit abspecken, dass es immer noch Sinn macht für die Wissenschaftler, eine Mission oder ein Gerät oder eine Komponente zu bauen. So, und ich bin eigentlich Meteorologe, habe aber nach meinem Studium als Hydrologe gearbeitet an der Uni Princeton, dann in der operationellen Wettervorhersage in England und wie gesagt jetzt bei der ESA in dieser Schnittstelle. Ja, und wie schon gesagt, wir sind sozusagen an der Schnittstelle zwischen den Ingenieuren, dem Costing und den Wissenschaftlern. Und deshalb, man kann die Geschichte von Flex auf sehr, sehr viele Arten und Weisen erzählen. Ich habe mich dafür entschieden, nicht so sehr auf die Wissenschaft selber einzugehen, sondern von allem ein bisschen zu zeigen, wie wir bei der ESA-Mission implementieren, was der Status von den einzelnen Komponenten bei Flex jetzt ist und was wir dann hoffentlich am Ende an Datenprodukten bekommen. So, Flex ist ESA's Photosynthesis Mission und das Material, das ich jetzt präsentieren würde, kommt sowohl von Kollegen aus dem Ingenieursbereich als auch von externen Wissenschaftlern, die natürlich sagen wir mal, die Gehirne hinter der Mission sind und auch die Anforderungen an die Mission definiert und gestellt haben. Als Gliederung. Ich werde ein bisschen was über die ESA erzählen, welche Arten von Satelliten es gibt, in welchen programmatischen Schienen die sozusagen gebaut werden. Dann ein paar Slides, wie wir so eine Satellitenmission definieren und dann auch entwickeln und zum Schluss implementieren. Dann werde ich am Beispiel von Flex zeigen, wie wir von unseren wissenschaftlichen Zielen zu den einzelnen Anforderungen kommen, die sich dann von, sagen wir mal, mission-spezifischen Anforderungen bis zu Instrumentanforderungen, bis zu jeder Schraube im Prinzip runterentwickeln und auch traceable oder nachvollziehbar sein werden. Und dann zum Schluss werde ich auf den Implementation Status, also auf den Entwicklungsstatus von Flex eingehen. Und wenn wir dann noch Zeit zum Schluss haben, werde ich noch 2 oder 3 Folien zum Proof of Concept zeigen. Also, dass wir auch wirklich glauben, dass man mit der Mission, so wie wir sie implementieren, am Ende etwas über die Photosynthese oder über den Stress von Vegetation lernen werden. Fangen wir an mit den ganz großen 3 Säulen, auf denen unser Erdbeobachtungsprogramm steht. Das sind einmal die wissenschaftlichen Satelliten, ganz links, dann die Copernicus-Satelliten oder die Sentinels. Diese Satelliten, die bauen wir und entwickeln wir, aber basierend auf den Requirements oder auf den Anforderungen der European Commission und der Nutzer und den Service-Diensten der European Commission. Wir bauen diese Satelliten also, wir bringen sie in den Orbit, wir sehen, dass die funktionieren, wir nehmen sie an und dann werden sie von der Commission betrieben. Das heißt, wir sind sozusagen ein Dienstleister zusammen mit der Industrie für die Entwicklung, aber nicht mehr selber für die Operations und das zur Verfügung stellen von Daten. Das wird dann über die einzelnen Service-Elemente gemacht. Und dann haben wir ganz rechts die meteorologischen Satelliten. Da ist es ganz ähnlich, nur dass da eben unser Abnehmer sozusagen EUMETSAT ist. Und EUMETSAT gibt die Daten dann an die nationalen oder internationalen Wetterdienste weiter. Und gut zu den Wettersatelliten, das kennen wahrscheinlich sehr, sehr viele von Ihnen. Das sind die METOP-Satelliten und METOP Second Generation now.
und dann natürlich die geostationären Satelliten, die Meteosats. Angefangen mit Meteosat 11, MSG, in 2015 und jetzt der letzte MTG wurde dieses Jahr oder Ende 22 gelauncht. So, wenn wir zu den Sentinels kommen, man sieht schon, das ist eine Riesenflotte, die wir da entwickeln und die European Commission dann betreibt. Sind die Sentinels, die ganz klassischen, Sentinel 1 bis 6, das sind die Satelliten, die auch schon fliegen. Da wird also von jedem Satelliten mehr als einer gebaut. Es gibt Sentinel 1, A, B, C und die D-Unit. Und dann werden diese Satelliten irgendwann abgelöst von den Sentinel Next Generation. Das sieht man ganz unten in diesem Schweif. Und zwischendurch gibt es die Expansion Satellites, also angefangen mit Chime, LSTM, Crystal, Simmer und Roselle. Das sind also Satelliten, die quasi nicht die nächste Generation der bestehenden Satelliten, aber die zusätzliche Daten bereitstellen, die eben durch diese Sentinel 1 bis 6 Missionen nicht abgedeckt sind. Und dann gibt es ganz links die wissenschaftlichen Satelliten. Das sind zum größten Teil, was wir Earth Explorer nennen. Die sind im Prinzip von der Nutzergemeinschaft entwickelt. Also Wissenschaftler können einen Antrag stellen und dieser Antrag wird dann begutachtet und die vielleicht attraktivste Mission wird ausgewählt. Flex, das sehen wir so ziemlich in der Mitte dieses Schweifs, ist Earth Explorer 8, also der 8. Earth Explorer, der jetzt gerade gebaut wird. Dazu werde ich aber dann natürlich noch sehr viel mehr sagen. Wir sehen dann Missionen wie Truth oder Scouts. Scouts sind kleine Satelliten. Truth ist eine Mission, die wir im Auftrag der UK Space Agency entwickeln. Also es sind nicht alles Earth Explorer da. Roba 1 ist zum Beispiel auch kein Earth Explorer. Aber der Großteil dieser Wissenschaftssatelliten sind Earth Explorer. Earth Explorer 10, da haben wir jetzt, und 11 haben wir Kandidaten. Für Earth Explorer 11 ist die Auswahl noch nicht abgeschlossen, deswegen steht da noch kein Name. Der nächste Call für Earth Explorer 12, der ist jetzt gerade sozusagen eröffnet worden und Proposal können bis Ende September eingereicht werden. Das heißt also auch da, unser Ziel ist es, alle 3 Jahre einen neuen Earth Explorer auszuwählen und zu entwickeln. Gut. Auf der nächsten Slide sehen wir die Copernicus-Mission, die Sentinels. Die sind also zurzeit alle im Orbit von Sentinel 1 bis Sentinel 6. Die haben alle unterschiedliche Anwendungsgebiete. Für uns besonders interessant ist Sentinel 3. Darauf werde ich noch genauer zu sprechen kommen. Sentinel 3 ist eigentlich eine Mission, die primär auf den Ozean abzielt oder sagen wir mal Anwendung über den Ozean, haben sozusagen das Anforderungsprofil von Sentinel 3 definiert. Da haben wir einen optischen Sensor, da haben wir einen Sensor im Shortwave Infrared und Thermal Infrared für Temperaturmessungen und einen Altimeter drauf. Da komme ich aber noch zu. Wichtig vielleicht, diese 6 Satelliten, also die A-Units und die B-Units, die generieren zusammen ungefähr 250 Terabyte Daten pro Tag. Und der Data Access ist komplett free and open. Und man kann also auch die Originalmessungen, wir nennen das Level 1, bekommen. Die Kalibration dazu, das ist auch immer sehr wichtig, sodass also die Nutzer quasi die Daten in einem sehr, sehr elementaren Zustand bekommen und die Datenverarbeitung alles selber machen können. Dann hatte ich schon gesagt, wir haben die Earth Explorer, dann nochmal in der Übersicht Hoche, SMOS, Cryosat, Swarm, Aeolus. Das sind die Missionen, die alle schon gelauncht sind. Da stimmen also die Daten, die angegeben sind.
Und dann haben wir EarthCare, Biomass und Flex. Das sind 3 Missionen, die momentan in der Implementierungs- und Entwicklungsphase sind. Das heißt, die Daten, die da stehen, die Launch Dates von 2022 und 2024, das stimmt alles nicht mehr. Das sind Vorhersagen, aber gerade bei EarthCare und bei Biomass, ja, aber auch bei Flex, wird es deutlich später werden als dort angegeben. Der Launch für EarthCare war ursprünglich für 2023 angesetzt. Es könnte jetzt aber auch 2024 werden, genau wie Biomass. Und für Flex, der Launch Date ist im Moment Ende 2025, Dezember. Wie gesagt, das ist der Plan, aber auch da kann es noch Änderungen geben. Das liegt zu einem Teil daran, oder zu einem großen Teil daran, dass wir natürlich auf die Verfügbarkeit von Trägerraketen zum Launch angewiesen sind. Und diese Verfügbarkeit, die ändert sich natürlich. Auch darauf werde ich noch eingehen. Wir launchen mit Vega C. Vega C hat einen Launchfailure und Airbus hat 2 kommerzielle Satelliten verloren im letzten Jahr und das verschiebt natürlich den ganzen Plan für nachfolgende Launches. Das war die grobe Übersicht, welche Satelliten oder in welchen programmatischen Schienen sozusagen diese Satelliten entwickelt werden. Jetzt möchte ich ein bisschen zeigen, wie wir so eine Satellitenmission implementieren. Und zwar zunächst mal vielleicht von einem Engineering-Standpunkt. Alle Satelliten, und das sieht man hier auf der X-Achse, die Implementierung wird in verschiedene Phasen unterteilt. Also von Pre-Phase Zero to Phase F. Pre-Phase Zero ist normalerweise die erste Idee. Also man hat eine Idee, man möchte einen Satelliten bauen, der eine bestimmte Anwendung adressiert. Man überlegt sich, welches Instrument das sein könnte, wie könnte der Satellit aussehen. Das heißt, da ist man sozusagen noch Papier und Bleistift damit unterwegs. Und dann Phase F, ganz rechts auf der X-Achse. Das ist das, was wir Decommissioning nennen. Also am Ende der Lebenszeit eines Satelliten ist es mittlerweile verpflichtend, dass man diesen Satelliten auch entsorgt. Und das wird natürlich meistens gemacht oder eigentlich immer gemacht, indem man den Orbit so weit absenkt, dass der Satellit dann in die Atmosphäre eintritt und dort verglüht und im Idealfall einen Schrott hinterlässt. Es gibt natürlich Verbrennungsprodukte. Manchmal fallen auch kleinere Teile auf die Erde zurück. Aber wir wollen eben verhindern, dass Orbits vollgemüllt werden mit alten und nicht benutzbaren Satelliten oder Bauteilen davon. Das heißt, das ist verpflichtend. Was dann zwischen Pre-Phase Zero und Phase F passiert, also wir gehen über Phase Zero, Phase A, Phase B. Normalerweise nach der Phase B ist so eine Mission dann für die Implementierung vorgeschlagen. Das heißt, der Kostenrahmen steht, das vorläufige Design steht und dann wird wirklich angefangen, Hardware zu entwickeln. Und zwar zwischen Phase C und Phase D. In Phase D wird dann meistens die Hardware zusammengesetzt. Und dann am Ende der Phase D, vor der Phase E, ist der eigentliche Start des Satelliten, also der Launch. In Phase E, das ist die Operations Phase, da werden dann wissenschaftliche Daten gesammelt, die Daten zur Erde runtergeschickt und dann natürlich analysiert. Man sieht auf der Y-Achse dann nochmal, was an Aktivitäten gemacht wird. Pre-Phase Zero, Preparatory Activities. Wir bewegen uns also auf der Diagonale durch diese Matrix. Auch was ich sagte, Phase C, D geht es noch um die Definition. Und dann in der Phase E, wie schon gesagt, Utilization oder Operations und dann Disposal. So, dann habe ich nochmal die ganzen Reviews von den Ingenieuren dazu geschrieben. Wir sehen also zum Beispiel PDR, Preliminary Design Review. Dann ganz wichtig, Phase C, Ende der Phase C, CDR, Critical Design Review. Das heißt normalerweise, nach diesem Review kann an der Hardware sehr, sehr wenig bis gar nichts mehr verändert werden. Alles, was dann noch geändert würde bedeuten, dass es sehr, sehr viel Geld kostet und dass wir sozusagen zurück zum Drawing Board gehen und Sachen neu designen. Und das machen wir eigentlich nicht.
Und um auf Flex wieder zurückzukommen, mit Flex sind wir jetzt am Ende der Phase C und wir haben den Critical Design Review fürs Instrument und für den Satelliten, für die Plattform schon gehabt. Und es wird dann noch ein CDR auf Mission Level geben, wo dann auch das Ground Segment, also das Data Processing und die Steuerung des Satelliten mit reinkommt und auch die wissenschaftliche Readiness sozusagen am Ende der Phase C. Aber wie gesagt, am Ende der Phase C sollte alles so weit konsolidiert sein, dass wirklich Hardware gebaut und integriert wird. So, man kann das Ganze auch mehr aus einer wissenschaftlichen Perspektive nehmen. Und zwar haben wir dazu dieses Stundenglas als Bild eingeführt. Und wir starten sozusagen oben links mit der Phase 0, gehen dann bis zur Phase B. Und das ist normalerweise auch wie bei den Ingenieuren die Phase, in denen wir unser Anforderungsprofil schärfen von den Scientific Objectives, die natürlich im Idealfall an Societal Benefits oder eine Scientific Innovation gekoppelt sind, definieren. Von da zu den Mission Objectives kommen, also was muss die Mission erfüllen, damit sie dann aus einer wissenschaftlichen Sicht erfolgreich sein kann und die Anforderungen der Wissenschaftler erfüllt, zu den Mission Requirements bis zu den Instrument and System Requirements. Das heißt also, im Prinzip wird jede Schraube definiert, jedes Bauteil, alles muss nachfolgend dieser Requirements dann eben gebaut werden. Dann kann man diese Sanduhr sozusagen umdrehen. Wir sind dann in Phase C und Phase E und wir implementieren alles. Von der Schraube bis zu der gesamten Mission. Und dann müssen wir natürlich zeigen, nach dem Launch am Ende der Phase D, dass wir mit den Daten, die wir zur Verfügung stellen und mit dem Satelliten, den wir gebaut haben, diese Scientific Objectives auch adressieren und dass aus der Mission ein Mehrwert entsteht, entweder für die Wissenschaft selber oder für die Gesellschaft. Das heißt, alles auf der linken Seite von Phase 0 bis Phase B, da müssen wir sozusagen die Requirement Justification geben. Wir müssen also rechtfertigen, warum wir diese Mission bauen, warum wir so eine Schraube haben müssen. Und dann, wenn wir anfangen zu implementieren und dann launchen und die Mission betreiben, müssen wir eben validieren und zeigen, dass das, was wir gemacht haben, auch wirklich gut ist, fit for its purpose. Und jetzt in der Phase 0 oder die wissenschaftliche Arbeit von Phase 0 bis Phase B ist sehr stark darauf ausgelegt, Algorithmen zu entwickeln, zu zeigen, dass mit den Daten, die man generieren kann, man auch wirklich die wissenschaftlichen Fragestellungen adressieren kann. Typischerweise entwickelt man, wie gesagt, die Algorithmen, man macht Feldexperimente, Kampagnen, man entwickelt vielleicht auch die In-situ-Messungen, die dann für die Validierung der einzelnen Daten später mal benutzt werden müssen. Während auf der rechten Seite, wenn man von Phase C zu Phase E geht, da geht es sehr darum, das Ground Segment zu designen, also die Algorithmen, für die man sozusagen die Prototypen entwickelt hat, dann auch wirklich zu implementieren. Es geht darum, was wir einen End-to-End-Simulator nennen, zu entwickeln, dass man eben gucken kann, dass alle Komponenten auch gut zusammen wirken und dass die Fehlerfortpflanzung von der kleinsten Schraube bis zum Endprodukt konsolidiert ist und einem auch die Genauigkeit gibt, die man am Anfang gewünscht hat als Anforderung. Und auch hier, wie gesagt, wir sind sozusagen jetzt mit Flex auf der rechten Seite zwischen Phase C oder am Ende der Phase C. Und wir fangen jetzt also an, oder wir haben den End-to-End-Simulator entwickelt und wir fangen jetzt an, die Algorithmen, die es als Prototypen gibt in der Wissenschaftscommunity, jetzt also im Bodensegment zu implementieren. Gut, kommen wir also zu den Scientific Objectives oder dem Anfang in unserer Sanduhr. Wir wollen Photosynthese und Pflanzen Health oder Stress bestimmen. Die Motivation, das sehen wir rechts oben, Photosynthese ist einer der
Key oder Schlüsselparameter, wenn es um die Produktivität von Pflanzen geht. Natürlich wichtig für Ernährung, Fuel, Fiber, Pharmacy, für viele, viele Bereiche. Man kann sich Fragen stellen, wie die richtige Pflanze im richtigen Klima, ist es wirklich am effektivsten oder kann man irgendetwas ändern? Fühlt sich die Pflanze wohl? Kriegen wir den optimalen Ertrag aus einer Nutzpflanze heraus? Deswegen Photosynthese bestimmen. Wir sehen dann auf dem linken Schaubild, dass sich die Photosynthese natürlich oder die Photosynthese der Pflanzen von vielen Umweltfaktoren abhängt und natürlich auch beeinflusst wird und sich quantitativ und qualitativ je nach den Umweltbedingungen große Unterschiede ergeben können. Und es sind viele Parameter aufgelistet. Von diesen Parametern kennen wir viele oder können wir viele bestimmen, auch mithilfe von anderen Satelliten. Wir wissen dann aber nicht so genau, wie diese veränderlichen Umweltparameter auf die Photosynthese wirken. Das heißt, Flex wurde am Anfang wegen dieser Ziele ausgewählt, weil es bislang noch keine Satellitenmissionen gibt, die Photosynthese und den, sagen wir mal, die aktuelle Performance von Pflanzen bestimmen kann. Es gibt eine Menge Satelliten, die die Pflanzenstruktur oder die Struktur von Vegetation bestimmen können. Zum Beispiel Sentinel-2 wird genutzt. Es gibt viele Indizes wie den Vegetationsindex. Man kann natürlich auch über Temperaturmessungen und die Transpiration etwas über den Zustand der Pflanzen aussagen. Aber die genaue Performance beim Überflug, das ist etwas, was man noch nicht bestimmen kann. Das ist die Lücke, die Flex dann füllen soll. Wie man jetzt von der Photosynthese zu Fluoreszenz kommt. Photosynthese ist natürlich an der Schnittstelle zwischen dem Kohlenstoff-, Energie- und Wasserkreislauf. Photosynthese kann man nicht direkt messen. Das heißt, das ist ähnlich wie Evapotranspiration. Man kann einzelne Größen bestimmen, die vielleicht die Photosynthese charakterisieren, aber die Photosyntheserate oder Aktivität direkt kann man so nicht messen. Unten, also unter dem Blatt, sieht man jetzt, dass wenn diese Energie sozusagen in den verschiedenen Photosystemen oder die Lichtenergie von den verschiedenen Photosystemen eingefangen wird, nicht alles von dieser Energie wird gebraucht, um letztendlich Zucker und Carbohydrates zu erzeugen. Einige der Energie, die nicht benutzt werden kann, wird abgestrahlt oder in andere Prozesse umgewandelt. Und das eben in Fluoreszenz. Und da es zwei Photosysteme gibt, die dafür verantwortlich sind, Zucker zu erzeugen, gibt es auch sozusagen zwei Fluoreszenz emittierende Photosysteme, die zwei unterschiedliche Charakteristiken haben. Eine ist mehr im roten Spektralbereich, die andere im Far-Red. Und das sehen wir rechts in dieser Abbildung, wo die Fluoreszenz in Milliwatt pro Quadratmeter pro Sterean pro Nanometer aufgetragen ist über die Wellenlänge. Also die Emission von Photosystem 1 und von Photosystem 2 und dann die Summe daraus. Und Fluoreszenz ist ein Parameter, den man messen kann. Das heißt, das ist etwas, das wir vom Satelliten messen können und messen wollen. Wir werden da aber auch noch andere Parameter brauchen, um von der Fluoreszenz zurück auf die Photosynthese zu schließen. Die allgemeine Idee hinter der Mission ist also, wir haben Licht oder Energie, das ankommt. Wir haben Chlorophyll, das wird durch die Absorption von solarer Energie angeregt. Und dann gibt es verschiedene Möglichkeiten, diese Energie wieder loszuwerden. Entweder Photosynthese, Photochemistry, oder eben Fluoreszenz, Constitutive Heat Dissipation, also eine Temperaturveränderung, oder Regulated Heat Dissipation, die sich dann in einer Veränderung in der Reflectance manifestiert, im Spektralbereich zwischen 500 und 600 Nanometer.
So, die Idee ist jetzt also, wenn wir die Fluoreszenz, die Temperatur und diese Änderungen in der Reflectance messen können, dann haben wir alle Elemente zusammen, um zurück auf die Photosynthese schließen zu können. Wenn wir dazu die Anforderungen an die Genauigkeit mal näher beleuchten, wenn wir also in der Photosynthese eine Ungenauigkeit haben wollen, die kleiner als 30% ist, dann müssen wir die Fluoreszenz mit einer Uncertainty von kleiner 10% bekommen. Temperatur sollte oder die Genauigkeit in der Temperaturmessung sollte kleiner als 2 Kelvin sein. Und für das Non-Photochemical Quenching, also ein Maß für die Reflectance Changes, sollten wir auch unter 30% sein. Und das Ganze müssen wir natürlich sozusagen normieren mit der Gesamtenergie, die reinkommt. Und deswegen müssen wir bei FA-Par unter 10% sein. Das ist also ganz grob die Uncertainty Traceability von unseren Scientific Objectives oder von den wissenschaftlichen Zielen runter zu den einzelnen Produkten. Und das ist, wie gesagt, die generelle Idee. Also wir brauchen eine Satellitenmission, die uns Fluoreszenz, Temperatur und die Reflectance Changes gibt. Damit kommen wir zu den Mission Objectives. Die sind hier ausformuliert. Also das erste ist, dass wir eine quantitative Abschätzung der Actual Photosynthesis haben möchten, globally. Und natürlich können wir das erstmal nur bestimmen, wenn zur Satellitenüberflugszeit. Das zweite Objective ist, dass wir aus diesen Messungen, die wir bekommen, auch den Vegetation Health Status und die Stressbedingungen ableiten. Und auch dazu gibt es dann, was ich eben gesagt habe, verschiedene Indikatoren, zum Beispiel die MPQ-Variations, aber auch die Beiträge von den unterschiedlichen Fotosystemen. So, kommen wir als nächstes zu den Product Requirements. Ich hatte das schon angerissen mit den Uncertainties. Wir können erstmal unten auf die Abbildung kommen. Wir sehen wieder die Fluoreszenz aufgetragen als Funktion der Wellenlänge. Und was wir eben möchten, ist, die Fluoreszenz zunächst mal in den Oxygen Absorption Bands zu bestimmen. Warum diese Bänder? Das Gesamtsignal, man sieht es schon an den Einheiten oben im Text von der Fluoreszenz, ist sehr, sehr klein im Vergleich zu der reflektierten Strahlung, die man misst. Also da geht es um 2 Größenordnungen. Und von daher ist dieses Signal so im Prinzip nicht detektierbar. Man sieht es auch mit dem Auge nicht, man sieht das Leuchten nicht. Und deswegen bedienen wir uns eines Tricks sozusagen. Wir gehen in die Oxygen Absorption Lines. Man könnte das auch in den Fraunhofer Lines machen, die dunkel sind. Und dann kann man in diesen spektralen Absorptionslinien auch kleine Signale bestimmen und die Fluoreszenz ableiten. Das ist sehr, sehr aufwendig. Die Anforderungen an den Strahlungstransport, gerade in diesen Absorptionsbanden, ist sehr, sehr hoch. Und die Rechenzeit, um sozusagen die Atmosphäre entsprechend zu charakterisieren und auch zu korrigieren, ist hoch. Im Moment, wir entwickeln gerade die Algorithmen, sind wir noch ein Faktor 1000, was die reine Computational Efficiency, also die Rechenzeit angeht, von unseren Zielwerten entfernt. Und das heißt, da müssen wir noch sehr, sehr viel arbeiten und unter Umständen auf High-Performance Computing oder GPUs in Combination mit CPUs zurückgreifen, um das Problem in den Griff zu bekommen. Gut, also wir messen sozusagen direkt in diesen Stützstellen, möchte ich es mal nennen, in Absorptionsbanden. Daraus ableiten wollen wir dann die Fluoreszenz bei den beiden Peaks, die wir mit den PS1 und PS2 Emissionen in Verbindung bringen. Und natürlich, was uns am Ende auch interessiert, ist die gesamte Fluoreszenz. Der Shape der Kurve ist wichtig, weil auch das wieder Auskunft geben kann über den Gesundheitszustand oder den Stresslevel
der Pflanzen. Aber es gibt noch mehr Requirements. Also wir haben schon das Requirement, dass wir also in diesen Absorptionsbanden messen wollen. Wir haben das Requirement, dass wir eine bestimmte Genauigkeit brauchen, das dann sozusagen zurück übersetzen zu können zur Photosynthese. Aber wir haben noch mehr. Das heißt, Wissenschaftler haben uns am Anfang gesagt, ja, wir möchten gerne individuelle Felder sehen können. Klar, es gibt eine durchschnittliche Feldgröße, aber als das, was technisch machbar war und wissenschaftlich noch sinnvoll ist, haben wir uns auf 300 bei 300 Meter geeinigt. Es soll gerne die ganze Erde gesehen werden. Das heißt, wir brauchen eine globale Abdeckung. Photosynthese, sinnvoll ist es also nur über Landoberflächen. Alles zwischen 56 Grad Süd und, ja, das kann ich jetzt nicht sehen. Ich glaube, es sind 70 Grad Nord. Das heißt, zumindest ganz Europa sollte mit drin sein. Alle Inseln größer als 100 Quadratkilometer und am liebsten auch die Küstenregionen, weil mit diesen Messungen, die wir vorschlagen, kann man natürlich auch Fluoreszenz im Wasser bestimmen und diese Messungen können uns helfen, wenn es darum geht, um Algenblüte oder Sedimentablagerung oder Sedimente, die im Wasser schweben, Schwebstoffe zu bestimmen. Deswegen auch gerne die Küstenzonen zwischen 50 und 300 Kilometer Entfernung vom Land. Dann soll es mindestens 3 Vegetationszyklen geben, das heißt Lifetime erst 3,5 Jahre. Und wie schon gesagt, da wir in den Sauerstoffabsorptionslinien messen wollen, brauchen wir eine hohe spektrale Auflösung. Jetzt sieht man da drunter in der Tabelle die Requirements für die einzelnen spektralen Regionen, also Absorption von Pigmenten, Chlorophyll, dann die beiden Absorption-Bänder und was wir die Red Edge nennen. Und auch da sehr harte Requirements, Spectral Sampling Interval, also die Auflösung geht eben runter bis 0,1 Nanometer. So, und dann noch zum Schluss, wenn es um Photosynthese geht, wir brauchen Licht, das heißt, wir können auch nicht zu früh fliegen oder in der Nacht. Und deswegen, es geht also um die Illumination Hours vor der Beobachtung. Das heißt, es wurde entschieden, dass es möglichst 10 Uhr lokale Zeit sein soll. Kommen wir jetzt zur Implementierung. Wir brauchen viele Messungen und es ist kostengünstig, wenn man zum Beispiel die Messungen im thermischen Infrarot für die Land-Surface-Temperatur nicht extra noch auf diesen Satelliten packen muss, sondern nutzen kann, dass Sentinel-3 das sowieso schon macht. Das heißt, wir werden in Tandem mit Sentinel-3 fliegen. Das ist hier grafisch dargestellt. Wir werden also vor Sentinel-3 fliegen und dann die Beobachtung von FLORIS, also dem Fluoreszenzinstrument, und dann dem thermischen Rotinstrument und von OLCI, dem Optical Line, dem Optical Instrument auf Sentinel-3 benutzen, um dann die benötigte spektrale Auflösung und Abdeckung über einen weiten Bereich zu bekommen. Das Requirement ist, dass wir zwischen 5 und 15 Sekunden Abstand halten sollten, damit die Wolken, die sich zum Zeitpunkt 0 in einem Pixel befinden, nicht zum Zeitpunkt T1 von der zweiten Messung bewegt haben. Kommen wir zum Launcher. Ich hatte schon gesagt, Launcher ist ein Problem. Normalerweise fangen wir Launch Date minus 2,5 Jahre an. Man sieht rechts, also wir werden mit Vega C launchen, 2 Abbildungen oben. Es ist ein Dual Launch, weil Vega C die Kapazität hat, mehr als einen Satelliten ins All zu bringen. Flex könnte also, wie es links oben gezeigt ist, in der Fairing über einem anderen Satelliten sitzen oder darunter oder, wenn wir uns die Abbildung unten angucken, über einer weiteren Reihe kleinerer Satelliten, die dann alle zusammen gelauncht werden könnten. Das ist bis jetzt noch nicht ganz festgezurrt. Wie gesagt, 2,5 Jahre. Vega C, der Jungfernflug am 13. Juli 2022 war erfolgreich. Der nächste im Dezember 22 war, wie gesagt, ein Critical Failure. Wir wissen jetzt, woran es gelegen hat. Trotzdem muss man das natürlich korrigieren und von daher kann sich der gesamte Launch Schedule mit Vega C noch verschieben. Im Moment ist die Baseline, wie gesagt, dass wir zusammen mit Altius, einem anderen ESA-Satelliten, launchen, und zwar am Ende von 2025.
So, dann zu der Space Component. Das ist relativ langweilig, weil wir eine Thales Proteus Myriad Evolution Plattform benutzen. Das ist also eine Plattform off the shelf, wie wir sagen. Das ist die gleiche Plattform, die auch von Sentinel-3 benutzt wird. Und dann sieht man eben links den Satelliten, wie er mal aussehen wird, mit ausgefahrenen Solar Panels. In der Mitte die Configuration oder wie sie dann während des Launches sein wird. Und rechts, wenn man die Abdeckung abnimmt, was sich alles dort sozusagen in dem Satelliten befindet. Jetzt zu den Subsystemen. Ich dachte, 2 Bilder mit Hardware. Es wird also sozusagen im Moment alles zusammengebaut. Wir sehen rechts oben den Treibstofftank, links unten die Solarpanel. Wird also im Moment Teil für Teil zusammengebaut, getestet und diese beiden Komponenten sind quasi fertig. Dann zum Instrument selber. Wir sehen links den Strahlengang, rechts sozusagen, wie es später mal zusammengebaut aussehen soll. Das Wichtige hier ist, dass wir 2 Spektrometer haben. Ein Spektrometer, das ist das sozusagen das Low Resolution Spektrometer. Auflösung bezieht sich hier auf das Spectral Sampling. Also wir werden da nur mit 2 und 3 Nanometer spektraler Auflösung samplen. Das High Resolution Spektrometer macht dann die Messung in den Absorptionsbanden O2A und O2B. Und beide Spektrometer teilen sich eine Optik, also ein Teleskop, und das sehen wir sozusagen in der Mitte. Das heißt, von links kommt die Strahlung durch diese Kombination von Linsen, wird dann gebündelt und dann aufgesplittet. Einmal geht es in das Low Resolution Spektrometer und einmal in das High Resolution Spektrometer. Hier sieht das Instrument nochmal, das war das, was wir auf der rechten Seite der Abbildung gesehen haben. Auf der rechten Seite ist jetzt sozusagen der Eingang, wo das Licht einfällt. Und dann sehen wir den Beamsplitter und dann einmal den High Resolution Spektrometer Spiegel und einmal den Low Resolution Spektrometer Spiegel und dann 2 verschiedene Detektoren. Und in der Mitte haben wir noch die Calibration Unit. Das ist sozusagen diese kreisförmige Anordnung gleich hinter dem Eingang, hinter dem Teleskop. Da kann man dann schalten, ob man entweder den Ausgang, der später zur Erde gucken wird, sozusagen analysiert, oder den Sunport. Das ist das, was wir für die Kalibrierung dann nehmen werden. Kommen wir nochmal zur Spectral Coverage. Ganz kurz, ich hatte gesagt, wir fliegen in Tandem mit Sentinel-3. Das heißt einmal, wir haben SLSTR für ein Shortwave-Infrared und thermisches Infrarot. Wir haben ALCHI, der spektralen Coverage. Und dann sieht man eben Flores Low Resolution, den Spektralbereich von 500 bis 800 Nanometer in, ja, nicht hoher Auflösung, aber schon 3 Nanometern. Und dann Flores High Resolution, die beiden Absorptionslinien. Und dann werden wir im Processing natürlich die Fluoresdaten, das ist die Hauptinformation zur Fluorescence und zum Photochemical Reflectance Change. Aus Sentinel-3, ALCHI Kamera Nummer 4 werden wir hauptsächlich dazu benutzen, um die Atmosphäre zu charakterisieren, zusammen mit den SLSTR-Daten, die uns Informationen über die Aerosole und über Wolken geben werden. Und dann die Informationen zusammen, das wird dann ins Processing eingehen. Nochmal ein Bild vom Instrument selber, diesmal richtige Hardware aus dem Labor. Wir sehen links die Optical Bench, da wird alles drauf verschraubt. Das ist eine Aluminiumkonstruktion. Und rechts sehen wir dann einige von den Komponenten, die wir vorher im Schaubild haben, sind schon fertig. Die werden im Clean Room zusammengebastelt und getestet. Man sieht zum Beispiel die Spiegel und man sieht auch die Detektoren. Das ist nochmal alle Fakten zusammengefasst mit der Masse, Power, Communication Links und das ist das, was wir den Fact Sheet nennen und das ist das, was wir sozusagen kommunizieren.